Trummo! Dickste Fischchen! Aquasipkin! Oh, Tannenbaum! Oh, Tannenbaum! Wie treu sind deine Blätter! Was hast du da für'n Müll auf'n Kopf? Ich bin ein Red! Glaub eher, du bist ein Mongo! Oh, schau mal, da liegen ja Geschenke unter dem Tannenbaum! Wer könnte die da hingelegt haben? Juck mich nicht! Oh, welche Überraschung! Das müsste ja Weihnachtsmann gewesen sein! Ganz bestimmt! Kannst du nicht einmal nicht grummlig sein? Nein! Nicht mal zur Weihnachtszeit? Nein! Wär aber schon schön! Ich hasse Weihnachten! Komm, sei ehrlich! Über die Geschenke freust du dich doch auch! Was für Geschenke? Die müsste ich jedes Jahr von dir bekommen? Ich geb mir immer voll viel Mühe! Was hab ich letztes Jahr bekommen? Einen Dosenöffner! Oh, und wie viele Dosen haben wir hier? Weiß nicht, das kann ja noch werden! Ja, genau! Positiv denken! Aquarium halt voll und so! Was gab's mir aber davor? Lass mich nachdenken! Ähm, ein paar Handschuhe! Merkst du was? Ja! Und davor? Oh, das weiß ich! Da hab ich mir besonders viel Mühe gegeben! Als ob! Eine Flasche Mundwasser! Ich hab den ganzen Tag den Mund voll Wasser! Die Zahnhygiene ist wichtig! Als Becken hier, drei Wochen nach dem Mist gestunken! Ach komm, ich fand's frech! Boah, ich könnt die Liste jetzt auch noch weiter ausführen! Es kommt nicht drauf an, was man schenkt, sondern dass man es mit Liebe schenkt! Weihnachten ist scheiße! Ich bleib dabei! Na gut, dann bekommst du halt dieses Jahr keine Geschenke! Boah, na gut, bevor jetzt hier wieder den ganzen Tag rumheulst! Yay! Leise rieselt der Schnee! Boah, ich hasse dich! Still und starr ruht der See! Weihnachtlich glänzelt der Wald! Freue dich, Christkind kommt bald! Freue dich, Christkind kommt bald! Zweifelt!